Grundsätzlich bin ich über das Geschichtsstudium die habe ich angefangen, mich mit dem Thema Kinder Slowenien auseinanderzusetzen. Und es war dann aber so, dass ich meine Diplomarbeit nicht auf der Geschichte geschrieben habe, sondern auf der Anglistik, weil ich wollte unbedingt ein feministisches Thema machen. Und die Geschichte war ja eher patriarchal strukturiert. Und für mich war aber klar, dass meine Doktorarbeit sich mit diesem Denkmal beschäftigen wird. Und also vor allem eigentlich aufgrund der Tatsache, dass auf dem Denkmal eine Frau, eine kämpfende Frau abgebildet ist, was ja wirklich einzigartig in Österreich ist. Und ich habe dann sozusagen 1999 begonnen mit meiner Diss über das Berschmann-Denkmal. Und im Zuge also wenn man natürlich über das Denkmal da schreibt, dann beginnt man natürlich auch zu dem Ort zu forschen. Und das war eigentlich so der Beginn meiner Auseinandersetzung mit Berschmann 1999. In der Zeit habe ich auch die Gudrun Bloberger kennengelernt, die hat da ihre Diplomarbeit geschrieben. Und das waren eigentlich so die Anfänge, dass wir uns kennengelernt haben. Dann war ich Assistentin am Institut für Geschichte. Dann hat sich die Tina Leisch mal gemeldet, die damals das Stück Elf Seelen für einen Ochsen schreiben wollte und gefragt hat, ob ich wissenschaftliche Beratung machen könnte. Also und so hat sich dann eigentlich mal eine Verbindung entwickelt, also ich würde sagen mal zwischen uns drei Frauen. Ich bin dann mit der Tina, sind wir dann die Gudrun nach Verlach besuchen gefahren, die hatte damals noch, ihre Kinder waren noch klein. Und ja, dann haben wir halt verschiedenste Ideen gehabt, wie man diesen Ort auch weiterentwickeln könnte. Und es war da irgendwie auch so der Wunsch, dass man diese Ausstellung erneuert. Also wir fanden ja die Ausstellung, die da war, toll, aber auch in die Jahre gekommen. Also das war ja 99 und 82 ist die Ausstellung gemacht worden. Also das heißt, da war schon irgendwie klar, es wäre Zeit, da neuere Erkenntnisse einfließen zu lassen, neuere Ausstellungsgrafik zu machen. Und es war auch klar, dass es einfach noch ganz viel Forschungsarbeit braucht, weil einfach so zentrale Fragen waren im Dunkeln. Also das Massaker war ja in dem Sinn noch nicht erforscht. Ja, ganz viele Bereiche eigentlich waren halt in der alten Ausstellung logischerweise noch gar nicht abgedeckt, weil das halt 82 noch ganz andere Voraussetzungen waren. Gell? Also wie der Marian Sturm die Ausstellung gemacht hat, war die auf der Höhe der Zeit, aber 99 oder in den 2000er Jahren haben sich dann halt schon wieder viele neue Fragen entwickelt und so von der jüngeren Generation gibt es halt dann auch andere Vorstellungen, wie könnte das ausschauen oder welche Themen sollte man auch thematisieren. Die Angie hat damals ja auch noch am Hof gewohnt, also ja, da haben wir einfach so verschiedenste Ideen gehabt, was wir da gern tun wollen. Und es hat sich dann eigentlich herauskristallisiert, also die Erneuerung der Ausstellung oder die Vergrößerung von dem musealen Raum. Ich glaube, das war noch nicht ganz am Anfang die Idee, aber so einfach neue Ausstellung und dieses Verbrechen hier zu beforschen und zu dokumentieren, das war eigentlich das zentralste Anliegen, weil ja damals noch viel, viel präsenter war dieser Diskurs, dass es die Partisanen selber waren. Es war ja da der Berschmannhof auch irgendwie noch so eine No-Go-Area, wo es wirklich für viele Leute völlig undenkbar war, darauf zu gehen, weil man sich damit halt automatisch auch positioniert hat. Und ja, so ist irgendwie, glaube ich, auch die Idee gekommen, den Društvo Berschmann zu gründen. Da war auch klar, dass wir das irgendwie auf breitere Ebene stellen wollen. Also nicht nur wir drei Frauen. Aber es war dann mit diesem neu gegründeten Verein, haben wir dann auch ein Forschungsprojekt eingereicht mit dem Karl Stulpfauer, eben zu diesem Themenkomplex Berschmann-Verbrechen. Wir haben uns dann entschieden, also wir als Team, also Werner Koruschitz und Uli von Bankschädler und ich, also wir machen das. Und dann haben wir eigentlich ein Jahr, also ich vor allem ein Jahr an der Neugestaltung dieser Ausstellung gearbeitet. Und ich glaube, das ist wirklich etwas,
Also es ist eigentlich nur deswegen gegangen, weil wir alle eigentlich gesagt haben, wir verzichten auf unser Honorar. Wir haben alle ganz, ganz wenig Honorar bekommen. Ich glaube, das waren 5.000 Euro für ein Jahr Arbeit. Also es ging auf der einen Seite darum, eine Ausstellung zu machen, die wirklich auf einem hohen wissenschaftlichen Niveau sein soll, ja, wo ja sehr, sehr komplexe Themeninhalte zusammengeführt werden müssen. Also einerseits die Geschichte der Kärntner Sloweninnen und Slowenen, also Deportation, Widerstand, also aber natürlich auch Vorkriegszeit, Nachkriegsgeschichte, dann das Verbrechen hier, dann die Familie, das war auch immer ein großes Anliegen, diese Familie hier nicht nur als Tote zu zeigen, sondern auch als Menschen, die da gelebt, gelacht, geweint, gelitten, geliebt haben. Und es hat ja nicht einmal Fotos gegeben von der Familie, ja, also außer diese Leichenfotos. Und das war wirklich schwierig, auf so kleinem Raum eigentlich so viele Anforderungen irgendwie dem gerecht zu werden. Es war ein großer Schritt für den Partisanenverband eigentlich, das so aus der Hand zu geben, weil damit sind ja wirklich viele Geschichten verbunden gewesen. Gell? Und das so loszulassen und zu sagen, ihr macht jetzt eine neue Ausstellung und wir wissen gar nicht, was da rauskommt. Gell? Das war schon dann auch mutig vom Partisanenverband. Ein besonderer Moment, wo wir so die Ausstellung dann aufgebaut haben, da war ja alles neu und dann ist der Peter Kucher heraufgekommen und der war da schon ganz schlecht beieinander, also schwer gegangen und so. Und er ist dann so durch die Ausstellung, hat sich alles angeschaut und dann hat er irgendwie gesagt, er hätte sich nicht vorgestellt, dass das so schön wird. Also das war echt schön. Also 2012 haben wir die Ausstellung gemacht und dann war es noch ganz wichtig, den Berschmann-Katalog zu machen, wo man dann einfach auch nochmal so über dieses Verbrechen und diese Nachkriegsjustiz das näher dokumentiert. Und danach habe ich irgendwie so echt das Gefühl gehabt, es ist jetzt echt gut Zeit. Gell? Ich habe jetzt 15 Jahre immer wieder also ganz intensiv mit Berschmann gearbeitet, getan. Also ich kann das auch gut loslassen. Und ich freue mich total, ja, dass das jetzt einfach so eine junge Generation angegangen ist. Und meine Vision ist eigentlich die, dass jede Generation so ihre eigenen Fragen an diesen Ort hat und die bearbeitet. Gell? Und ich denke mir, dass junge Leute jetzt da einfach das weiterentwickeln, was wir gemacht haben und manche Sachen vielleicht verwerfen oder auch rauswerfen oder ja, mit dem einfach weiter tun. Und ich finde das einfach cool, weil das einfach wieder ganz andere Fragen sind. Gell? Und viel pluraler eigentlich, als wir angefangen haben, gell? Wo wir so, waren wir eigentlich wenige und ich finde, das hat sich gesellschaftlich, hat sich viel getan und deswegen glaube ich, gibt es einfach viele neue Fragen an diesen Ort und ja, dass Berschmann einfach so international sein kann, das, ja, denke ich, das ist cool und das freut mich.